Vorstellung hier in Storko zum Mühlenfest? Das ist die evangelische Seibertal Grundschule Tanto, die Klasse von der Klasse 1 bis 4. Jetzt kommt das Lied / Tanz, wir alle sind ein Leib. Jetzt kommt das Lied, meinem Gott gehört die Welt. Kleinem Baum, still und verklärt, wem ein Traum. Das war des Nachts 11:02 Uhr und dann kam ich um 4 Uhr morgens wieder vorbei und da träumte immer noch das Tier. Nun schlich ich mich leise, ich atmete kaum gegen den Wind an dem Baum und gab dem Reh einen ganz kleinen Stups und da war es aus Gips. Jetzt kommt noch ein Gedicht von Franziska und Johanna. Es heißt Don Röschen. Don Röschen von Josef Wittmann. Schlaf weiter. Ich bin kein Prinz. Ich hab kein Schwert und keine Zeit zum Heckenschneiden, Mauerkraxeln, Küsschen geben und heiraten. Ich muss morgen früh zur Arbeit gehen, sonst fliege ich raus.
Ich muss zum Träumen auf den Sonntag warten und zum Denken auf den Urlaub. Schlaf weiter und träume die nächsten 100 Jahre vom Richtigen. Jetzt sag ich das gleich nochmal auf Schwäbisch. Dornreise, schlaf zur. Ich bin der Kornprinz, ich habe Kornschwert und Kornzeit zum Hecken schneiden, Mauern kraxeln, Buchs klemmen und heiraten. Ich muss am Morgen früher in der Arbeit gehen, sonst fliegt ich aus. Ich muss zum Drama auf den Sonntag warten und zum Denken auf den Urlaub. Schlaf zur und Dram der nächsten 100 Jahre vom Richtigen. Jetzt kommt ein Gedicht von Margarete, das heißt Kurz vor Ostern. Kurz vor Ostern. Erste warme Sonne liegt auf dem grünen Hügel und ein rotes Pünktchen fliegt hin und her, von Wind gewiegt, früh schon auf den Flügeln. Liebes rotes Käferlein mit den schwarzen Tupfen, komm schon zeitig und allein, noch liegt Schnee am Wiesenrand, hol dir keinen Schnupfen. Konzert ist heute angesagt im frischen grünen Wald. Die Musikanten stimmen schon, hör, wie es lustig schallt. Das jubiliert und musiziert, das schmettert und das schallt. Das geigt und singt, das pfeift und klingt im frischen grünen Wald. Der Distelfink spielt keck vom Blatt die erste Violin. Und sein fetter Buchfink nebenan begleitet lustig ihn. Frau Nachtigall, die Sängerin, die singt so hell und zart. Und Meister Hänfling bläst dazu die Flöte nach bester Art. Die Drossel spielt die Klarinette, der Rab, der alte Mann, streicht den verstimmten Brummelbass, so gut er streichen kann. Der Kuckuck schlägt die Trommel gut, die Lerche steigt empor und schmettert mit Trompetenklang voll Jubel in den Chor. Musikdirektor ist der Specht, er hat nicht Rast noch Ruhe, schlägt mit dem Schnabel spitz und lang, gar feinen Takt dazu. Verwundert hören Has und Reh das Fiedeln und Geschreien, und Biene, Mück und Käferlein, die stimmen surrend ein. Das jubiliert und musiziert, das schmettert und das schallt, das geigt und singt, das pfeift und klingt im frischen grünen Wald. Kommt noch ein Gedicht von Lino, es heißt Drachenlied, aber es ist ein Gedicht. Drachenlied, fliege, fliege, kleiner Drache, steig mit Eifer in die Lüfte, schwing dich, kleine blaue Sache, über unsere Häusergrüfte. Wirst du in den Lüften bleiben, wenn wir an der Schnur dich halten. Wir selbst liegen dir zu Füßen. Fliege, fliege, kleine Ahne, unsere große Errorplane, blick dich um, sie zu begrüßen. So, jetzt kommt das Lied Klasse, wir singen. Murphys Gesetz, was schief gehen kann, geht schief. Life is life. Ein Musikfehler. Thank you.
Jetzt kommt ein Theaterstück auf Polnisch und das heißt Domek. Wir führen jetzt ein Theaterstück auf, das heißt Domek, also Haus, und ich stelle jetzt erstmal die Tiere vor. Handelt von einem Hund, der an ein kleines Häuschen kommt. Er klopft an und fragt, ob dort jemand wohnt. Es ist keiner da, also geht er rein. Dann kommt eine Fliege, sie klopft auch an und fragt, ob dort jemand wohnt. Der Hund macht ihr auf und sagt, dass sie mit ihm wohnen darf. Dann kommt der Frosch, er macht das Gleiche und das passiert auch mit den anderen Tieren, bis die Kuh kommt. Sie fragt nicht mehr, sondern möchte einfach reingehen. Die Tiere sagen noch, also raten jetzt noch ab, aber sie hört nicht drauf. Dann geht die Kuh in das Haus, aber dann geht das Haus kaputt und alle Tiere sind traurig. Fresh los i tipsies, vici domek. Domek, jes mawa alle batsawa. Nie. Nie opowiada. Fresh los i tiemucha, vici domek. Fresh las i czy dziaba, widzi domek. Mieszka, widzi domek. Ale ładny domek. Ale ładny domek. Puk, puk, tak tu Mieszka. Hau, hau, ja pies. Ja mucha. Widzi domek. Ale ładny domek. Co tu mieszkasz? Hau, hau, ja pies. Bzz, bzz, ja mucha. Gum, gum, ja żaba. Piep, pip, ja Mieszko. Zostań z nami. Chodź nas, idzie swinia. Widzi domek. Puk, puk, kto tu mieszka? Hau, hau, ja pies. Bzz, bzz, ja mucha. Gum, gum.
Miau, miau, ja, Kott. Ist dein Sami. Frisch las ich dir Korgut, wie ich dorme. Hallo, warte, dorme. Puck, tot du mir, ich kann. Hau, hau, ja, Pies. Ja, Muha. Hallo Adne, Domek, Sostane Tutai. Krava nie jest ducha i wchodzi do domku traha. Michael Kumpel. Ein Mädel, das Schneewittchen war, das hat von Mai bis Januar für 7 Tröpfe gescheuert Töpfe, gerieben Zwiebeln, gelesen Bibeln. Gekocht die Schwarten, gepflegt den Garten, gewickelt Kinder, gemolken Rinder, geschrubbt die Schränke, geholt Getränke. Dann hat's die Zwerge war empört, gestreikt mit Arbeit aufgehört, weil es gemerkt hat, solche Sachen sind leicht von Zwergen selbst zu machen. Die Zwerge wollten sie darauf hin, mit Hilfe der bösen Königin. Durch Gift ums Leben bringen, es sollte nicht gelingen. Der junge Prinz nahm sie ins Haus und sagte, hier kennst du dich aus. Wasche, wäsche und koch Suppen und spiele lieb mit Puppen. Sie sprach, das ist mir über. Ich gehe jetzt, mein Lieber. Vor Prinzen und vor Zwergen will ich mich nun verbergen. Es gibt auch bessere Leute. Vielleicht gibt es die heute. Es heißt die Schaukel von Camilla. Die Schaukel, wie schön sich zu wiegen, die Luft zu durchfliegen am blühenden Baum. Bald vorwärts, vorüber, bald rückwärts hinüber, es ist wie ein Traum. Die Ohren, sie brausen, die Haare, sie sausen und wehen hinan. Ich schwebe und steige bis hoch in die Zweige des Baumes hinan. Wie Vögel sich wiegen, sich schwingen und fliegen im luftigen Hauch. Bald hin und bald wieder, hinauf und hernieder, so fliege ich auch. Jetzt kommt das Gedicht Ameisenkinder von Friederike. Ameisenkinder, wer hat die Ameisenkinder gesehen? Können sie nach 6 Tagen schon gehen? Laufen die kleinen Ameisenkinder geschwinder als zum Beispiel die Mistkäferkinder? Kriegen sie schon einen Klaps auf den Po? Ach meine Lieben, die Sache ist so, wer Ameisenkinder sah, ganz kleine, der lügt, der betrügt, es gibt doch keine. Jetzt kommt noch ein Gedicht. Was denn?
Jetzt kommt noch ein Gedicht von Jonathan. Es heißt Die Grille und die Ameise. Die Grille und die Ameise von John de La Fontaine. Die Grille fiedelte und sang den ganzen Sommer lang. Schlecht bekam dem Leichtfuß dies, als der kalte Nordwind blies. Keine Fliege gab es mehr, nicht ein Würmchen zum Verzehr. Hungern kam sie zur Ameise, bettelnd um ein wenig Speise. Quälte sie mit Wehgeschrei, dass sie etwas Korn ihr leih. Nur so viel wie nötig wäre, bis der Sommer wiederkehre. Und sie schwor, bei meiner Treu, eh der nächste Herbst vorbei, zahle ich alles Stück um Stück dir sogar mit Zins zurück. Nun, nicht gern borg die Ameise, fragte drum, auf welche Weise brachtest du den Sommer hin? Schimpf nicht, sprach die Borgerin, hab mit Singen mich ergötzt. So, du sangst, dann tanze jetzt. Und das Lied Im Land der Blaukarierten. 20. Gut, das ist das Gleiche. Das ist 20. Ja, 20. 19 ist mit Chor, 28 ohne. Im Land der Blaukarierten sind alle blaukariert, doch wenn ein Muskelrichter sich mal dorthin verirrt, dann rufen Blaukarierte, der passt zu uns doch nicht, der soll von hier verschwinden, der rote Fleckte nicht. Stellung beendet. Also.